Was geht ab, ihr Lieben? Heute bin ich mit Bell online, möchte ein bisschen kämpfen, 1 gegen 1. Ich bin raus aus dem PvP, ich verlange nicht mehr mit Bell, also ja, nicht mehr so wirklich intensiv online mit Bell und habe 1 gegen 1 gemacht. Ich bin ja öfters mit Jordan unterwegs und versuche schnell auf die Stufe 100 zu kommen. Ja, und heute habe ich gedacht, kämpfe ich mal ein bisschen 1 gegen 1, zeige euch gleich auch noch einen Kampf. Ja, aber vorher habe ich noch ein bisschen was zu meckern, denn mir ist aufgefallen, dass extremst beleidigt wird im PvP, was ich richtig schrecklich finde, weil ich finde, man soll doch dieses Spiel genießen. Es macht uns doch allen Spaß. Deswegen sind wir auch online, auch oft online. Viele sind wirklich jeden Tag online. War ich auch. Werde ich auch wieder in Zukunft sein. Ja. Und ich finde es nicht schön, wenn man dann so beleidigt wird im PvP. Ich sage jetzt mal ein Beispiel. Ich bin im Kampf oder wir sind im 4 gegen 4. So, einer aus dem anderen Team hat keine Ahnung, wie viel Block. Und aus unserer Truppe hat jemand 500 Crit. So, der Type im Gegnerbereich blockt nicht. So, es wird sofort beleidigt. Leute, es ist ein Spiel. Wir klicken nur auf eine Maus, drücken die Karte an und. Ja, das Spiel sagt dann, ob kritisch oder ja, du blockst oder du blockst nicht. Da können wir ja auch nichts für und die anderen auch nicht. Und dann, ich weiß nicht, und dann sofort so zu beleidigen, ich finde das schon ein bisschen kindisch. Ich meine, denk doch mal ein bisschen nach. Wir leben nicht da drin, wir spielen das Spiel nur. So, und jeder möchte Spaß haben. Und dann fragen sich viele, warum so wenig los ist im PvP. Klar, ich habe auch keine Lust mehr da reinzugehen, so wie viele andere auch. Man will kämpfen, einfach nur, wenn man Spaß haben will. Und man wird wieder beleidigt, weil man, ja, am besten sollte man jede Runde passen und dann ist auch alles gut, oder? Nee, ich finde es nicht schön und das wollte ich jetzt nur mal so sagen. Ja, schaltet einen Gang runter, chillt einfach. Wenn euch das Spiel so stresst, dann lockt euch doch einfach aus und geht eine Runde spazieren oder was weiß ich nicht was. Und greift nicht die anderen Leute an. Die können ja auch nichts dafür. Die wollen ja auch nur Spaß haben. So wie ich. Ich werde auch oft beleidigt, aber da gehe ich gar nicht drauf ein. Ich denke mir immer nur da rein, da raus. Aber es gibt auch viele, die, ja, was ich schade finde, sofort zurück angreifen und auch zurück beleidigen. Ja, und dann ist dann halt ein Riesenterror in der Arena. Ja, Leute. Holt euch einen Kakao. Oder ein leckeres Eis. Entspannt euch. Und genießt einfach das Spiel. Macht es nicht kaputt. Auch für die anderen nicht. Ja, was soll ich sagen? Das war's eigentlich. Ich denke mal, ihr wisst, was ich meine. Ja, und ja klar, wenn euch das nächste Mal im Kampf jemand mit Abweisern zuspammt und ihr dadurch nicht gewinnen könnt, okay, merkt euch das. Und das nächste Mal, wenn ihr diesen gleichen Gegner habt, packt ihr euch einfach auch Abweiser ein und macht das zurück. Fertig. Soll der Gegner dann meckern? Aber dann kann er auch ein bisschen drüber nachdenken, warum. Ganz einfach. Leute, seid keine schlechten Verlierer. Genießt es einfach und habt Spaß. So, ich mache jetzt auch einen kleinen Kampf. Ich werde da auch ein bisschen geärgert, aber ich chille auch dabei. Also, viel Spaß beim Anschauen. For the love club.
wasn't all. The card games and ease with the bitter salt of fun. I was in quite a worn out. My mother's love is choking me. I'm sick of words that hang above my head. What about the kid? It's time the kid got free, free. It's time the kid got free. Go get punched for the love club, for the love club. I join the club and it's all on. There are fights for being my best friend, and the girls get the claws out. There's something about hanging out with the wicked kids. Take the pill, make it too real. The other day I forgot my old address. I'm sitting pretty on the throne. There's nothing more I want except to be alone. Be a part of the love club. Everything will glow for you. Go get punched for the love club. For the love club. For the love, for the love, for the love club. For the love, for the love, for the love club. For the love, for the love, for the love. Your clothes are soaked and you don't know where to go. So drop your chin and take yourself back home. Roll out your maps and papers. Find out you're hiding places again. The only problem that I got with the club is how you're severed from the people who watched you grow up. When you're a member, go on your great adventure again.